weiter geht die Willefahrt, ey, geil Nö, jetzt aber Ey, ich bin wieder dran, du gehst Ja, weh du aus, nicht mal Ich darf auswählen Ja, erstmal Stefan, nee, sorry Ähm, geh mal Mushroom Cup Boah, voll der Mushroom Blauer Cup Hey, hey Hey Die letzte Ich kann die, oh nein Die Mari Desert Mit den blöden Zügen, ey Ich muss Lüge Ich kenne sie nicht, ey Tschüss, ey Tschüss, ihr Hunde Tschüss, ihr Homos Nein, Stefan, das kann ich nicht tolerieren Ja, und da kommt noch ein Zug Ja Wieso, warum da in den Augen weggefetzt bin, einfach nur Oh, Mann, da kommt Stefan noch mit zum ehgelachten Ruf Hat, der hat ja drei Stück Guck mal hier, Stefan, du kriegst zwei Schön, dass man hier auf dem harten Sand Ja, wer ist vorne? Fuck Du, du, Hund, ey Oh, komm mal, komm mal Oh, da kommt was Schönes für euch beide Ne, für Haze Ach toll, ey, das ist wie euch Da kommt noch einer Da kommt noch einer Kommt noch einer Wooh Tschüss, ey, es Willst du vorne? Da kommt noch einer, da kommt noch einer Tschüss, als Rügg Der Pils, ey Da kommt noch vorbei Ich bin letzter, was ist denn? Skandal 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 um Rosi Skandal im Sperrbezüge Skandal Skandal um Rosi Oh, fuck, ey Nein Was war das Erste geworden? Ich werde jetzt nicht noch Oh, Zweiter Das ist halt was, was bei Mario Kart nicht funktioniert Du kannst halt einfach nichts dafür Am Ende kriegst du drei rote Panzer hintereinander ins Gesicht Du wirst dann von Erster zu Letzten Superspiel Du darfst jetzt Wehmut Das nennt man Karma Was im Leben sollte Oh nein Richtige Drogenstrecke Da wohnt ich Mein Crystal Meth Onkel Bowser Na yeah Wow, wow, wow So, ey, das wird jetzt was zwischen uns beiden Oh, fuck Aua Ja, super, super Timing, ihr Steine hier Ja, super, super, gut gemacht Voll gut hier vorbei Gibt's hier Dings? Kettenhund oder sowas? Hö, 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 aber Scheint, dass Diddy Kong Racing nicht geht Oder Bullet Bills Damit ich jetzt nach vorne kommen habe Nein Ey, Diddy Kong Racing, geil Das wär geil Eierklauen die ganze Zeit Jo, ey, das wär ich gern Ich hab das auf dem DS gespielt Ich glaub, ich kann nicht verabschieden Vom Titel-Vendor Aber ich werd noch ordentlich fahren Oh mein Gott Oh mein Gott Ich hasse dich so wegen den Bananen Aber ich bin nicht runtergefallen Das reicht mir schon Schade Ey, nein Das gibt's nicht Ey, das gibt's nicht Wuhu Alle vergeigt, ey Du bist richtig schlecht Ne, einer hab ich an Stefan getroffen Wie geil das hier, Stefan? Nein, ich debb! Oh, er kommt nicht raus Ja, das war's, ey Zweiter bleib ich Das sag mal noch nicht Außer wenn ein Wunder geschieht Wie das zum Beispiel Ne, das war ein dummes Wunder Oh fuck, das Wunder zum Beispiel Ey, dafür ist der blaue Panzer Hat mich deswegen nicht getroffen Sind mein Glück im... Oh mein Gott Nein Oh! Ich hab da auch kein Item bekommen Ja, ich geb mich aber mit dem zweiten zufrieden Ewiger Zweiter nenn ich das Hehehe G-Gottesnah, bist du so schnell Ach mann, diese dumme Stelle Wie der, der hat da Das ist mir zu gut Und Stefan, ey, was ist los mit mir? Wuhu Ich vertu mich an der Stelle immer Hehehe Hehehe Mach du! Ey, Sey, du bist so ein Respekt total Er trollt, ey, er trollt noch G-Gon da, bis G-Gon da, bis G-Gon da, bis Pfff Ey, der vierte Platz wird gar nicht Aufgelistet Aber... Wird auch nicht, ey, wär so sch... Wie unfair ist das denn? Das bin ich, ey Mh... Welcher würde denn... Ah, ich weiß welche noch sehr verzweifelt ist Schokomountain Schokolade und so Guck mal, wer das schafft. WOOOOO! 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 Ich fall einfach immer nur gegen die Wand, aber egal. Wieso kommen eigentlich überall diese blöden... Oh! Alle sind klein. Ey, Mann! Das ist schrecklich. Wo bin ich denn hier? Du bist einfach zur Seite gefallen. Ey, du fährst in die falsche Richtung, Stefan. Was bin ich noch erster? Ey, ich bin hier auf einmal zweiter, ohne dass ich irgendwas gemacht habe. Das ist mir doch voll lästig. Ja. Ich war zu schnell. Ey, was ist denn das hier? Hahaha, Stefan, ey! Soll ich denn durchgehen? Deswegen hab ich die ausgewählt, ey, dann kannst du einfach nicht letzter werden. Schon gut, wenn man Englisch kann. Ja. Was ist das, Stefan? Reverse. Reverse. Wie bitte? Reverse? Ich dachte, das wäre ein Spiel. Ich bin so schlecht, ey, ich bin so schlecht. Schau den Berg hier nicht hoch. Aber ruft doch der Berg. Der Berg ruft, ey! Ich bin so schlecht. Send mir ein SMS. Geier Walli, Geier Walli. Ah, ihr Stadtmenschen. Die glauben wohl auch, dass wir oben etwas altmodisch sind. Was ist denn das hier? Wird es jetzt ein Sieg? Wird es jetzt etwa... Nein, ich bin untergefüllt! Geil, wir zahlen das... Reverse. Zweiter. Geil. Ey, da überrunde ich noch ein von euch beiden. Oh, Stefan! Nein, ich bin schon wieder runtergefallen. Ey, oh, ich überrunde euch beide noch, oder? Oh! Oh, Stefan, pass auf! Oh! Da komm ich! Ey, komm schon! Ja! Riese, da weh! Erster Geil! Danach, äh, noch einmal, jeder einmal und dann ist, äh, Ende. Geil! Oh, nein! Da hast du das letzte Mal stecken in mir, oder? Er will wieder Dings probieren. Nein! Es ist noch nicht wahrscheinlich. Was versuchst du denn? Ey, da hast du LSD, Mario! Überall, ey! Ist noch einmal überall! LSD Mario ist cool. Oh! Oh, cool! Da warst du? Ach, weiter! Da kommt der was. Ich frag mich nicht, wieso ich war als Zweiter, das Ding. Oh, das war ich nicht. Geil. Du Hunde-Sohn! Hunde-Sohn einer Prostitution! Boah, hier überall. Hey, wie viele Pilze gibt es denn noch? Gemsight of Crack bin ich. Ah! Boah! Christel Befario! Jo! Enttäusch mich nicht. Das macht mich fertig. Das Spiel macht mich fertig. Das ist einfach unfair, dieses Spiel, aber das macht das ja den Schaden. Goldenei aufnehmen. Jo! Hey, ey. Oh, ey. Jetzt bin ich schon wieder Vierter. Das ist natürlich klar, ey. Hendrik, komm her. Komm her, ey. Ey, du hast meine ganze Dinge geklaut, ey. Ich bin schon wieder aufgeholt hab, ey. Ja, weil Mario Kart ist auch nicht schwer. Ja, echt, ey. Vor allem in der Wii-Version. Nö, ich hab'n Kugel-Willi. Ich bin auf einmal auf zehn Plätze vorher. Ich bin auf einmal auf Platz 1. Wie geht das denn? Ja, das ist diese geile Kugel-Willi. Ich liebe diese Fähigkeit. Oh, jetzt, jetzt kommt die Stunde der Wahrheit. Nein, Struppi! Wieso viel? Struppi hat mich das angehundert. Nein, nicht drüben! Oh, nee! Oh, wie mies! Jetzt kann ich dich nicht aufnehmen! Ah, ich bin auch daneben geschmolten. Ah, ihr scheißen Noobs, ey. Wer gewinnt hier? Egal, es gibt es noch. Ich bin nicht vierter. Oh, sind aber alle engbeinig. Ja, dadurch, dass die so lang ist, die Strecke, ist das dann schon die letzte hier. Wie ist das hier schon die letzte? Ja, danach ist Ende. Nehme ich nicht mehr auf. Achso, ja, das ist gut. Passt ja so. Gutes vor allem zu. Oh, das gibt's nicht. Ich hab mich immer ein bisschen plattgetreten, den kleinen Stefan. Oh! Jahoo, jahoo! Ah, unten noch drüber geflogen. Ne, das kann ich nicht mehr aufholen. Das war's, ey, das war's. Oh, fuck. Puh, ey. Ja, einfach nur derbe heizen. Oh, fuck. Weil wer immer das auch war, hat mich von einem Kugel-WD gerettet. Kugel-WD. Das ist ein Kennenhund. Stupi. Oh, kann ich da noch mal treißen? Jetzt kommt die Stunde der Wahrheit. Nein, leider kann ich da nicht treißen. Ach, verdammt. Weil ich halt noch dritte. Was soll das denn? Es geht noch eine Runde weiter? Oh, fuck, war das knapp. Alter, ich hab einfach aufgehört zu fahren. Ich dachte, das wäre vorbei. War knapp. Ja, Moritz. Mitverschaffe ich. Ich... Wo ist denn, hab ich für dich? Verdammt. Hast du doch schon gesehen, ey. Hast du ja auch gekommen gesehen? Ja, hab ich... Siehst du auch richtig gut. Ich hab's doch eben. Hast du den Vogel? Oh, mein Gott. Ah. Ja. Wie wär's mit noch nem Blitz oder sowas? Ein Plan... Oh, mein Gott. Oh, Mann, Kugel-Willy hat mich erwischt. Kugel-Willy. Mich aber auch. Ah, tschüss, ihr Noobs. Nein. Nein, ich hab wieder Kugel-Willy. Immer dieser Kugel-Willy. Ich werd nicht einfach... zu Tode fahren. Nein. Nein, ich stepp. Oh. Nein. Nein. Ey, du hättest es gewinnen können. Ja, aber das ist ja egal. Ob ich Stefan noch kriege? Nein. Stefan. Ja. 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 Gut, ey, machen wir Feierabend. Geil. Also, äh, tschüss, tschüss. Tschüss, tschüss dann.